Wir sind wieder hier, liebe Freunde, und wir melden uns heute aus dem Untergrund, oder besser gesagt, Rita meldet sich aus dem Untergrund, denn es hat sich einiges bei unserer U-Bahn getan. Vielen Dank für die zahlreichen Kommentare, da sind wir noch immer am Lesen. Wir haben jetzt aber schon mal ein bisschen zu bauen begonnen und das sieht jetzt momentan so aus. Ich bin hinüber. Wir sind jetzt wirklich Stunden, also wirklich Stunden waren wir jetzt am Arbeiten. Ja, es ist jetzt abends, aber es lässt sich sehen. Also das ist, zum Glück hat das jetzt doch, ja, das Ergebnis. Ihr seht, Rita ist kaputt. Ich bin umso euphorischer, weil die U-Bahn ein Projekt ist, welches mir besonders viel Spaß macht. Roll doch mal ein bisschen zurück mit deinem Möbelroller. Also erstens mal, jetzt wisst ihr, warum wir hier 8000 dieser hellgrauen Mauersteine gebraucht haben. Die gehen weg wie warme Semmeln. Es ist so arg, also es ist wirklich, man baut und baut und baut und auf einmal ist wieder einiges weg im Sackerl. Also es ist wirklich... Wir sind hier jetzt ungefähr in der Mitte des U-Bahn-Layouts. Ja. Ihr seht, dort hinten wäre der Hauptbahnhof. Damit haben wir noch nicht angefangen, weil wir da noch auf die guten Vorschläge von euch nicht warten. Ihr habt uns ja schon so viel geschickt, aber wir wollen uns da noch ein bisschen Zeit lassen. Und auch auf der anderen Seite haben wir noch keinen Baufortschritt zu sehen. Aber wir haben uns gedacht, wir fangen jetzt hier mal ein bisschen an. Und ich würde sagen, ich zeige euch das am besten. Ich weiß nicht, ob wir hier ein bisschen Licht brauchen. Es wird auf jeden Fall hier noch etwas beleuchtet werden. Bitte, Frau Kollegin, genau, leuchten Sie. Wir sind hier die Experten und Erforscher des Untergrunds. Was haben wir jetzt gemacht? Die Schienen sind genau dort geblieben, wo sie gewesen sind. Ich habe jetzt hier so ein kleines Podest gemacht, Höhe 2 Bricks. Großteils aus Mauersteinen, natürlich eine Leiter, diverse Brüche in der Wand, hier auch ein kleines Loch, wo vielleicht noch eine Ratte rausschauen wird. Dann hier 8 oder besser gesagt 9 tief eine Plattform, geplatet in dunkelgrau, neues und altes Grau. Die verschiedensten Szenen dann wieder nachstellen können. Ich bin schon gespannt, was da alles kommen wird. Genau, und ich auch. Und dann habe ich hinten aufgemauert mit Rita zusammen und wir haben hier versucht, ein bisschen auch Variation reinzubringen. Das heißt, ihr habt hier jetzt so eine spookige Gefängnistüre, wo niemand weiß, wo es dahin geht. Wahrscheinlich irgendwo in den Untergrund. Hier eine Computerkonsole, das ist noch nicht ganz fertig. Wir haben auch ein bisschen geschaut wegen der Höhe, wie hoch das Ganze werden soll. Ich kann euch ja mal zur besseren Ansicht des Größenverhältnisses diesen ICE-Zug hier reinfahren lassen. Jetzt sieht es wirklich sehr gespenstisch aus mit dem Schatten des Zuges. Das heißt, wir sind jetzt hier schon schön über dem Zug. Wenn er seinen Stromabnehmer aufstellt, sind wir auch von der Höhe schon darüber. Der Plan ist jetzt, dass wir ungefähr diese Höhe jetzt für das erste Mal machen und dann war die Überlegung, ob wir nicht so eine Art Inverted Arch hier raufgehen lassen, was dann bis zur Decke dieses Tunnels ist, dass das ein bisschen gewölbt ist, so ein halber Tunnel. Was hältst du davon? Ich bin schon so gespannt. Ja, also an sich voll dabei. Aber Leute, wenn ihr wüsstet, was das jetzt schon für eine Arbeit war. Rita hat irgendwie die Freude verloren an dem Projekt, kommt mir vor. Ich glaube, ich habe nur Hunger langsam. Sie ist nicht mehr ganz so dabei, aber das macht nichts. Wir sind es umso weit mehr. Wir haben hier auf jeden Fall jede Menge Steine gebraucht, die wir sonst noch nie verbaut haben. Zum Beispiel unter anderem solche Klappen. Das waren ja diese Dächer von alten 90er Autos. Dann haben wir hier diese Säulen, die wir uns im Legoland gekauft haben, verbaut. Auch hier geht es weiter mit diesen Schienen, wo, keine Ahnung, die teilweise bei irgendwelchen Sets dabei waren, wo wir keine Ahnung haben. Solche wollen wir auch noch verbauen, wo irgendwo so Regale stehen. Also wir haben hier eine Tiefe von 8 Noppen, die wir hier verbauen können. Ja. Und da lässt sich natürlich einiges machen. Es geht hier weiter und das ist jetzt so mehr oder weniger dann das Highlight. Rita rollert mit uns mit. Ich habe hier so eine kleine Computerkonsole nochmal eingebaut, die ihr seht, die ist so um die Kurve rundum. Übrigens hier die ganzen Löcher, die werden noch mit runden oder auch eckigen Plates, einmal Einser oder mit so Grillteilen verbaut. Dann sieht das so aus, wie wenn das so Lüftungsschächte wären. Hier auch bei den Clips, wenn ihr das seht, da werden auch noch irgendwelche Sachen draufkommen, vielleicht irgendwelche Lampen oder keine Ahnung, was man halt so findet irgendwo in einer U-Bahn. So cool, weil ich denke mir, das sind ja normalerweise die Zaunteile und wenn man die aber jetzt hier verbaut hat, sieht das komplett anders aus. Und das ist irgendwie, finde ich, das Faszinierende,
weil du schon gesagt hast, es sind natürlich Teile dabei, die wir noch nie verbaut haben, aber was das gleich ausmacht, wenn man so ein Teil, das eigentlich man ja schon oft verbaut hat in der Stadt, auf einmal anders verbaut, das gleich so komplett anders aus. Sieht doch ganz cool aus, oder? Ja, ist schon cool. Das Highlight, auf das wir jetzt zu sprechen kommen, ist wahrscheinlich bis jetzt hier, ich schiebe den Zug wieder ein bisschen nach hinten, dieser erhöhte Teil hier, oder ich weiß nicht, ob er euch gefällt, keine Ahnung, mir gefällt er auf jeden Fall sehr gut. Hier sind wir jetzt auch am Ende, nicht nur mit Ritas Nerven, sondern auch mit unseren Teilen. Wir haben nämlich keine dunkelgrauen Plates mehr. Das heißt, hier seht ihr auch ein bisschen was von der Unterkonstruktion. Wir haben da noch eine Kiste mit, hoppala. Entschuldigung. Wir haben noch eine Kiste mit 2x4er Bricks gefunden und drunter, glaube ich, sind auch noch 2x3er. Die sind zum Teil nicht mehr so schön, die haben wir mal in einem Konvolut dabei gehabt. Hier seht ihr, zum Teil sehr vergilbt, auch teilweise nicht mehr ganz gerade, aber die passen da ganz gut unten rein zur Stabilisierung. Hier haben wir, ich glaube, das ist aus einem alten Arctic-Set, so heißt die Serie. Das ist so eine geheime, ja, wo die Mitarbeiter, die ihre Kontrollzentrale haben, das ist natürlich nur angedeutet, nur die Fassade. Hier, was ich mit dem Loch mache, weiß ich noch nicht. Es sieht sehr cool aus, aber irgendwie sieht man da natürlich hinein. Was ja nichts macht, finde ich, aber gut, man könnte natürlich eine Figur hinstellen, die gerade hineingeht, zum Beispiel, habe ich mir schon gedacht. Dann kaschiert das natürlich das auch ein bisschen, ja, vielleicht, ja, je nachdem, wir werden sehen. Je nachdem auch, wie wir das jetzt mit der Beleuchtung dann anstellen oder andenken werden, glaube ich, ist es mehr oder weniger wichtig, dass man da das dann kaschiert. Genau, natürlich ist es so, untertags, jetzt ist es ja schon abends, untertags sieht man sehr schön rein, da hätten wir wahrscheinlich gar keine Taschenlampe gebraucht. Jetzt am Abend ist das Licht hier doch etwas dusterer, was ja auf der anderen Seite auch passt, denn in einem U-Bahn-Schacht ist es halt ein bisschen dunkler. Hier geht die Stiege wieder runter und so weit bin ich jetzt momentan. Also hier sind auch zwar nicht die Mauersteine aus, aber die Platten haben wir nicht mehr in dunkelgrau, die müssen wir erst wieder nachbestellen in allen möglichen Größen, dass wir das hier noch bebauen können und dann haben wir hier noch eine schönes Stück Platz, bis es hinten dann zum möglichen Endbahnhof geht. Auf jeden Fall ist das ein total cooles Projekt und vielen Dank für eure vielen, vielen Kommentare dazu. Übrigens möchte ich auch noch auf ein Paradoxon des Lego-Steins verweisen und zwar ist uns das schon ein paar Mal passiert und jetzt bist du gespannt, Rita, ja. Du hast es selbst zuerst gesehen, aber du weißt nicht, vor was ich spreche. Und zwar ist es so, dass man ja mit Lego alles bauen kann und kein Problem ist, aber lustigerweise, ich glaube, das liegt daran, wenn man wirklich viele Plates und Steine auf einer Bodenplatte ist, dann verbiegt sich irgendwie das Ganze und dann bekommt man hier so leichte Lücken. Und ihr seht, da ist es relativ schwierig, hier noch eine Reihe oben drauf zu geben, weil da ist schon wirklich fast ein halber Stud Abstand. Müssen wir schauen, was wir da machen. Das sieht natürlich nicht so schön aus. Man kann das natürlich zusammenziehen, aber ich sage euch, es dauert dann nicht lange, dann macht es dort hinten Klack und irgendwas anderes fliegt auseinander. Und das in dreifacher Ausführung ist uns auch immer passiert. Übrigens, das sind alles Original-Lego-Steine, falls ihr euch fragt. Weiß nicht, ob ihr es seht. Natürlich alles originales Lego hier. Aber das passiert bei den Bergen auch meistens und dann hat man da irgendwie teilweise so einen Dreiviertel Noppe Abstand, was wahrscheinlich einfach daran liegt, dass wenn so viel auf der Bodenplatte draufgebaut ist, dann ist da eine leichte Wölbung, dann biegt sich das Ganze ein bisschen und man bekommt dann solche kleinen Lücken. Nur so viel dazu, damit ihr das wisst. Ich finde es auf jeden Fall sehr cool, sieht auch wirklich, jetzt wo du so reinleuchtest, sehr schön aus, wenn das mit Minifiguren, natürlich werden hier nicht tausende Minifiguren herumlaufen, aber vielleicht so der ein oder andere U-Bahn-Techniker, ja, so Lost Hidden Places, genau wie in Berlin, wo man so die U-Bahn-Führung machen kann. Genau. Da wird uns sicher noch was einfallen. Einfach einmal eine Gruppe hier durchschicken, genau. Ich zeige euch das Ganze noch von hinten. Das wird jetzt ein bisschen experimentell, weil ich hier nicht ordentlich runterkomme. Hallo, Freunde. Schauen wir mal, ob das geht. Also von hinten sieht es auch sehr interessant aus. Wie gesagt, natürlich, man sieht auf die Mauer und der Untergrund ist mit diesen 2x4ern gebrickt, damit das ordentlich hält. Das ist auch wirklich sehr stabil. Ich habe nur dort, wo diese Kanallöcher sind und diese Gitter, habe ich schwarze genommen, damit dass man, wenn man rein sieht, nicht die roten Bricks sieht. Das sieht auch eigentlich von innen ganz cool aus. Kommen wir wieder raus und schauen nochmal auf Rita, die dann ihre weiteren Pläne verraten kann.
die weiteren Pläne fürs Weiterbauen oder für jetzt. Für jetzt mal eine Pause dann. Aber wir haben noch einige Teile, die wir verbauen möchten. Ich habe zuerst unsere Boxen hier durchstöbert und da habe ich auch dieses Teil hier gefunden, unter anderem von einer Ritterburg. Ja. Ja. Ich glaube zumindest, das kann auch von einem Piratenset gewesen sein, aber wahrscheinlich gehört es zu den Rittern. Also es sind viele Teile dabei, die wir sonst wahrscheinlich nie verbaut hätten. Die brauchen wir jetzt und das ist total Und es cool. macht auch nichts, wenn sie unterschiedliche Grautöne sind oder nicht mehr ganz so schön aussehen. Das ist nämlich auch top. Weil ich denke mir, im Untergrund kann es ja mal sein, dass irgendetwas dreckig ist oder was auch immer. Und das passt dann einfach super perfekt dazu. Ich bin schon gespannt auf die schaurigen Geschichten, die hier unten stattfinden. Also falls ihr da Ideen habt, schreibt es uns auch noch in die Kommentare. Nicht nur, wie wir hier weiterbauen sollen, sondern auch vielleicht schon irgendwelche Ideen, die euch gerade gekommen sind, für vielleicht schaurige, vielleicht auch nicht ganz so schaurige Szenen, die sich hier abspielen mit den Minifiguren. Genau, also was muss hier noch rein, was fehlt hier noch, welche Geschichten würdet ihr hier gerne sehen? Wir werden jetzt mal ein bisschen noch weiterbauen, links und rechts. Wir können halt nicht mehr platen, weil wir keine dunkelgrauen Platten mehr haben, aber es geht ganz schön was weiter, sowohl beim Baufortschritt als auch bei den Steinen. Gut, dass wir so viele Mauersteine bestellt haben. Oh ja. Was die Bahnhöfe anbelangt, werden wir auch demnächst mal mit einem Update rauskommen, wenn da was gebaut ist. Ich habe mir gedacht, ich fange mal hier an, oder wir fangen mal hier an, besser gesagt. Rita hat ja fleißig mitgeholfen und dann werden wir schauen, wo das noch hinführt. Ich bin auch schon gespannt und ich denke mir, wenn wir das jetzt einen Teil fertig haben, dann sind wir Profis, dann können wir auch wirklich an den Bahnhof uns ranmachen. Das würde ich auch sagen. Sieht auf jeden Fall toll aus. Danke für die vielen Kommentare, auch mit dem Tipp, dass die Höhe bitte so zu lassen ist, wie wir sie gehabt haben. Wir haben ja überlegt, ob wir nicht das ganze Gestell um eine oder sogar zwei dieser Löcher raufgeben, weil es vom Zug her natürlich platzmäßig sich ausgehen würde. Aber wir sind froh, dass wir jetzt ein bisschen mehr Platz haben, denn dann haben wir mehr Platz zu bauen. Definitiv. Ja. Wir machen jetzt eine Pause, aber ihr könnt natürlich was Schönes bauen, vielleicht auch mit genauso vielen Mauersteinen. Und falls ihr nichts bauen wollt, aber super Ideen habt, dann wie gesagt in die Kommentare und schreibt sie uns und wir werden das dann, während wir unser Abendessen schnappen, werden wir uns die Kommentare durchlesen. Bis zum nächsten Mal und tschüss! Tschüss!